Diesem Video errate ich Formel 1 Strecken so nah wie möglich. Let's go, Digga, let's go. Monaco. Oh yes, wir sind in Monaco, mis amigos. Oh, Monaco ist so die geilste Strecke, oder? Unter Formel 1 Kennern ist Monaco die allergeilste Strecke, I guess. Wo ist Monaco jetzt? Hallo? Menton, hier ist Monaco. Und wir sind hier unten irgendwo. Warte mal, jetzt hier. Also, hier geht die Marina los. Wir sind hier gerade in der Kurve. Ich glaube, wir sind hier in der Kurve und hier Restaurant. Restaurant Botticelli. Okay, hier ist Restaurant Botticelli. Und das heißt. Scheiße, meine Frisur nervt. Ich glaube, wir sind gerade hier in der Ecke. Das müsste so hier sein. Abfahrt, wir gehen rein. Boom, Alter, 6 Meter daneben. Ich muss den Hut anziehen, sonst geht's nicht mit der Frisur. Scheiß drauf. Nächste Runde. Let's go, nächste Runde. Oh, das ist schwierig. Oh, aber das hatten wir vielleicht schon. Es ähnelt ein bisschen dem Track von Mexiko. Aber ich bin mir natürlich nicht sicher. Mal schauen, mal schauen, mal schauen, was das sein könnte, Chat. Ich mache eigentlich ohne Hilfe vom Chat. Vielleicht schaue ich mal rüber und ich werde gespoilert. Das sieht italienisch aus. Das sieht italienisch aus. Aber wo könnte der Start sein? Wahrscheinlich hier vorne, ne? Muss ein bisschen schneller hier nach vorne gehen. Hallo. Noch eine Minute. Hallo. Noch eine Minute 26. Okay, niemand spoilert im Chat. Das ist gut. Es könnte Italien sein, aber ich habe hier. Salida. Das ist Spanisch. Das ist Spanisch. Gracias por su visita. Ich sag, erste Intuition war. Steht hier Indien? Scheiße nochmal. Erste Intuition war halt Mexiko. Weil mich das irgendwie an das erinnerte. Dann gehe ich einfach in Mexiko rein. Mexico City. Scheiß drauf, ich gehe einfach hier rein. Den Track, ich weiß nicht, wo der Track ist. Das ist blöd, das ist blöd. Ich hatte das letztes Mal. Aber ich weiß nicht, wo der ist. Klick mal einfach irgendwo rauf, dass ich was habe. Blöd, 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 blöd. Ich habe noch 8 Sekunden Zeit. Ja, das wird nichts, das wird nichts mehr. Ich würde sagen, ja, wir gehen einfach rein, Abfahrt. Oh mein Gott, es war da! Es war Mexiko! Es war Mexiko, meine Damen und Herren. Mein Chat hat überhaupt nicht believed. Ihr habt nicht believed. Und was sagt ihr jetzt, hä? Klatscher will ich sehen. Ein Klatscher will ich sehen. Nicht auf den Arsch, sondern im Chat. Ja, da ist er doch, der Klatscher. Nächste Runde, let's go. Wir sind nicht schlecht drin. Spirit of the Union, Etihad. Ist das Doha oder Dubai oder sowas? Yas Marina Circuit. Marina Circuit. Ich glaube, das ist Dubai. Jetzt erster Gedanke Dubai. Ich will nicht in den Chat schauen, weil ich habe das Gefühl, im Chat steht schon, weil die wissen das schon. Die Leute im Chat, das kann sehr, sehr gut sein. Richard Mille. Boah, das ist sehr geil. Könnte ich vielleicht rausgehen? Oh ja, ich bin draußen. Marina Circuit. Ich weiß, dass es eine Marina in Dings gibt. Ja, moin, das ist der Typ hier. Ich glaube Dubai. Ich will nicht in den Chat schauen. Ich schaue in den Chat. Yas Marina. Okay, ja, okay, scheiß drauf. Ich habe in den Chat geschaut. Ich habe in den Chat geschaut. Es tut mir leid, hallo. Ich habe Dubai gesagt, aber angeblich ist es Abu Dhabi. Nicht Dubai, sondern Abu Dhabi. Und hier Yas Marina. Wo ist die Yas Marina? Yas Island Circuit. Und wo bin ich hier? Ich bin hier, glaube ich, in dieser Kurve. Ich bin in dieser Kurve hier und dann sind wir hier. Abfahrt, let's go. 7 Meter daneben. Let's go, baby. Nice. Weiter geht's. Nächste Runde. Oh mein Gott. Okay, die Pride-Flagge, Toilets. Red Bull Racing. Holland, Dänemark, der große Preis von, ich weiß es nicht. Amsterdam, Holland, das sieht aus nach Europa, auf jeden Fall Europa. Deutschland vielleicht, Nürburgring, da wird kein Dings mehr gefahren. Ich kann es wirklich nicht sagen. Hier ist eine Flagge, ist das vielleicht die Norwegen-Flagge? Der große Preis von Norwegen vielleicht, das könnte sein. Aber ja, ich kann nichts anderes sagen. Ich glaube, es ist cooler fürs Video auch, wenn ich jetzt kurz in den Chat schaue. Belgien. Alle schreiben Belgien rein. Ja, okay, Digga. Aber wo in Belgien? Spa, Belgien. Oh mein Gott. Good video. Good video. Unter Aachen, Spa. 22 Sekunden. Bin ich dumm? Ich bin, glaub, dumm, oder, Chat? Oh mein Gott, ich bin so dumm. Ich bin dumm, ich hab's nicht gefunden. 10 Kilometer daneben. Bruh, Digga. An alle Formel 1 Fans. Sorry, wirklich sorry. Big, big sorry, big sorry. Nächste Runde, nächste Runde. Jetzt konzentriere ich mich wirklich mal. Okay, Russisch wird geschrieben. Ah, das hatten wir schon. Das hatten wir so schon. Das ist nämlich in Sochi. In Russland. Das hatten wir nämlich so. Hier Sotschi. Und zwar nicht in Sotschi selber, sondern ich glaube in Adler. Und dann Theme Park? Nee, da ist Zug. Okay, also ich glaube, hier irgendwo war das. Ich glaube, das war hier irgendwo. Bin mir aber nicht ganz sicher. Bin ein bisschen dumm jetzt gerade. Aber ich glaube, ich gehe dort rein. Ich gehe dort rein, ich bin zufrieden, weil wir wussten es ja schon. 1,3 Kilometer daneben. GG's. War richtig. Okay. Bisschen härtere Runde. Eine Minute Zeit pro Runde. Let's go, Digga. Oh, ich kann mich nicht bewegen, aber sieht sehr schön aus hier. Austin! Austin! Bitte sei in Austin, Texas. Ah, ich weiß nicht, ob das in Austin, Texas ist. Ah, ich glaube, ich sag Austin, Texas. Ich sag Austin, Texas. Das ist es. Weil es steht Austin drauf, dann muss auch Austin drin sein. Austin. Aber ich weiß nicht, wo das ist. Ich habe noch 24 Sekunden. Ja, auf jeden Fall Austin. Und wo ist die Stadt Austin? Sehen wir hier irgendwo eine Stadt? Ich sehe keine Stadt. Stadt Austin, vielleicht dort hinten noch am ehesten. Zivilisation. Im Südosten. Im Südosten, dann müssen wir hier oben irgendwo sein. Dann müssen wir hier oben irgendwo sein. Ich klicke mal hier oben hin. Kenny Park Bridge, hier irgendwo in die Richtung. Oh! Ah, es war falsch! Ja, okay. Circuit of the Americas, okay. Hätte ich finden können. Es war im Südwesten. Nicht schlecht, okay. Weiter geht's, nächste Runde. Oh mein Gott, wir sind wieder. Oh nee, wir sind wieder irgendwo im Nirgendwo. Aber ich glaube, das hatten wir auch schon, bin mir aber nicht sicher. Das könnte in Frankreich sein, beziehungsweise oder in Spanien sein. Ich gehe jetzt hier ganz nach vorne. Hier ist so eine übel lange gerade Strecke. Die geben mir ein bisschen Hoffnung, dass wir da sein könnten. Ich will jetzt wirklich nicht in den Chat schauen. Also hier, ich sag eben, dass wir das schon hatten im Sinn von Frankreich oder Spanien. Aber ich weiß noch 25 Sekunden noch. Hier! Okay, Paul Ricard. Okay, das ist Frankreich, das ist Frankreich. Paul Ricard, Circuit Paul Ricard in Frankreich. Ich habe letztes Mal gesagt, dass wir in Südfrankreich sind. Wir waren auch in Südfrankreich. Ich glaube, das ist hier irgendwo. Bin mir halt nicht sicher, wo. Paul Ricard. Oh, Circuit Paul Ricard. Oh mein Gott. Oh mein Gott, 1,7 Kilometer daneben. Let's go, Digga. Okay, nächste Runde, let's go. Das hatten wir auch schon. Ah, ist ein bisschen ärgerlich, dass wieder Wiederholungsrunden kommen. Das war in Vietnam. Das war in Vietnam und ich sage in Ho Chi Minh. Oder in Hanoi. Ich glaube, das war hier unten irgendwo. In Ho Chi Minh, ja. Ich glaube, das war in Ho Chi Minh. I won't bother finding that shit. Ich klicke einfach in Ho Chi Minh. Hier. Zack, und Abfahrt. Ah, 1000 Kilometer daneben. Es war in Hanoi. Ich bin so dumm. Ich hab's nicht mehr im Kopf gehabt von letzter Runde. Weiter geht's. Nächste Runde. Sieht nach Italien aus. Wieder zurück, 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 zurück. Gibt's in Vietnam Formel 1 Strecken? Angeblich gibt's Formel 1 Strecken in Vietnam. Ich weiß es natürlich nicht. Oh, hier ist kein Text. Belasten, belasten. Ich habe schon wieder was im Chat gesehen. Arsch, leck mich doch am Arsch, leck mich doch am Arsch. Ich muss Emote Only reinmachen. Die letzte Runde machen wir Emote Only. Es ist Monza. Ich habe schon gesehen. Ich will nicht lügen, ich habe es gesehen, aber ich weiß nicht, wo Monza ist, meine Damen und Herren. Immerhin habe ich Italien gesagt und es ist nicht ganz dumm. Ah ja, in Milano, Monza und dann der Racetrack, hallo? Autodromo di Monza. Ich gehe mal hier rein. Hier ist so eine fette Kurve in Richtung Süd. 400 Meter daneben. Immerhin, nice. Da, wo Lazio ist, ist auch Monza. Verpiss dich. Aber ich kann mir die Credits nicht geben für diese Runde. Jetzt schaue ich wirklich nicht in den Chat. Barcelona, ja moin, Digga, das hatten wir auch schon, Digga. Leck mein Arsch, leck mein Arsch, leck mein Arsch, leck mein Arsch, das hatten wir auch schon. Dann mache ich nicht lange bei dieser Runde und gehe einfach rein. Ich glaube, das war hier oben irgendwo. Circuit, Circuit, Circuit. Vielleicht noch ein bisschen weiter oben. Nee, hier nicht, nee, hier nicht, hier nicht, hier nicht. Ja, ich klick einfach rein und zwar, ich klicke einfach hier rein. 19 Kilometer daneben. Es war viel weiter außen. Es ist viel weiter außen. Krass, krass, krass. Jetzt machen wir nochmal eine Runde, aber Emote Only rein in den Chat. So, jetzt habe ich kurz Emote Only reingemacht. Jetzt machen wir eine Minute pro Runde. Emote Only, dass ich nichts sehe. Abfahrt. DHL und ich kann mich nicht bewegen. Gut, ich mache wieder Emote Only raus. Nee, gute Qualität, Digga. Oh mein Gott, Digga, das war's komplett. Ich weiß niemals, was das ist. Ich weiß niemals, was das ist. Ich muss einfach raten, ich muss einfach irgendwo in Europa raten. Ich sag irgendwo in Europa und ich sag The Great Britain, mate, um London rum. In Croydon, Moiden. 1400 Kilometer daneben, es war in Budapest. Es gibt in Ungarn ein Rennen. Krass. Okay, nächste Runde. Oh, Digga, hallo. Gibt's noch ein bisschen mehr Runden als das? Wieder in Monza und wieder hier Autodromo und wo waren wir vorhin? Ich glaube, hier. Abfahrt. 26 Meter daneben. Digga. Wuhu. Und jetzt hier. Also jetzt hier. Golden Club NL. Holland. Wir sind in Holland. Aber wo in Holland? Group Solutions. Holland Casino. Okay. Safe sind wir in Holland, das weiß ich jetzt schon mal. Haarlem, in Haarlem. Okay. Holland in Haarlem. Wo ist Haarlem in Holland? Haarlem, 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 Haarlem. Das weiß ich jetzt natürlich nicht, wo das ist. Wahrscheinlich so ein kleines Dörflein. Haarlem, Haarlem, Haarlem in Holland. Vielleicht hovere ich auch drüber und sehe es jetzt nicht. Entschuldigt mich. 16 Sekunden. Ja, blöd. Klick mal um Amsterdam rum. Das muss immer da sein. Nicht Haram. Haarlem, nicht Haram. Nix ist Haram hier. Kein Schwein. Oha, es war am Haarlem, es war neben, oh mein Gott, neben Amsterdam ist Haarlem. And do the Harlem Shake. Okay, das war ein bisschen peinlich, Digga. Nächste Runde, let's go. Ja, okay, nochmal hier. Oh, wo könnte das sein? Ah, es ist in Monaco. Oha, so krass, Digga. 7 Meter daneben. Noch eine Runde. Gibt es nochmal eine Runde, die wir nicht hatten? Gut. Jetzt haben wir eine Runde, die wir nicht hatten, und ich kann mich nicht bewegen. Irgendwo in Asien und ich habe null Radius zum Bewegen und ich kann nichts erkennen. Good Photo Quality, caught in 4K. Nee, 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 ich sag Singapur, aber es ist probably falsch. Singapur, ich weiß nicht, ob es noch in Malaysia. Der große Preis in Malaysia und zwar in Kuala Lumpur. Der große Preis von Malaysia und dann ein großer Roundabout und zwar ein großer Kreisverkehr. Ich glaube, hier ist ein großer Kreisverkehr und wir gehen hier rein. Bam, Abfahrt. 2000 Kilometer daneben. Es war wieder in Hanoi. Ich mache das nie wieder on Stream. Lasst eine positive Bewertung und ein Abo da. Küsse.